Hallo ihr Lieben, ich heiße euch recht herzlich willkommen zu einer neuen Folge hier bei der Schatzsuche auf dem Kanal Sonnel, die Waldfee. Mein Name ist Flo. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt und auch ein herzliches Willkommen an alle neuen Abonnenten. Wir befinden uns hier seit etwas längerer Zeit mal wieder auf der Ausgrabung. Hier war ja lange nichts möglich aufgrund des hohen Bewuchses. Da konnte man den Detektor einfach nicht mehr schwenken. Heute wieder bei 31 Grad. Hier wurde ein riesiges Planum erstellt, was ich absuchen soll. Der Archäologe sagte mir gestern am Telefon, so 2, 3 Befunde gibt es hier auch schon in diesem Planum. Also mal schauen, ob wir hier auch was schönes Metallisches finden. Ansonsten haben wir hier noch riesige Abraumberge. Die sollen allerdings noch mal durch den Bagger ein bisschen plattgezogen werden, dass man besser da rankommt. Und ja, ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß mit der Folge. Ich bin heute wieder mit dem XPDIOS 2 von abenteuer-schatzruhe.de unterwegs. Schöne Grüße an dieser Stelle. Und wir sehen uns dann gleich nach dem Intro beim ersten Signal. Lasst mir schon mal ein Like da. So, ich habe jetzt, wie ihr seht, ungefähr ein Viertel von Planum schon durch. Bis jetzt 2 kleine Schnipsel Blei. Ich habe jetzt hier das nächste Signal, das ist wieder nur ein 50er Signal. Also ich könnte mir vorstellen, dass es vielleicht auch wieder ein Bleischnipsel ist, aber wir schauen mal. Okay, ist noch tiefer. Ja, wie ich sagte, Schnipselblei. So, wir haben hier den ersten anständigeren Fund. Es ist ein Stern- oder Blumenknopf. Nochmal ungefähr ein bisschen über Spatenblatt tief. Hier im Planum. Und ich bin jetzt hier an der Stelle angekommen. Ich habe so ungefähr 3/4 jetzt durch des Planums. Und man sieht hier ganz schön eine Veränderung des Bodens. Im vorderen Bereich ist der Boden eher lehmig, schwer. Und hier kommen wir jetzt in so einen helleren Sandboden rein. Und ja, es ist schon krass, dass der Knopf jetzt hier nochmal so gute 20 cm tiefer liegt, als das Planum angelegt ist. Ja, das muss ich auf jeden Fall dem Archäologen mal mitteilen, dass in der Schicht halt auch hier noch neuzeitliche Funde kommen, weil der ganze Motorboden ist ja so gesehen hier jetzt abgezogen worden. Ja, aber immerhin der erste interessante Fund. Und das in der Hitze. Mal gucken. Vielleicht, ich bin in guter Hoffnung, dass wir vielleicht noch den einen oder anderen Fund machen in dem sandigen Gebiet hier hinter mir. Hier haben wir jetzt einen ganz spannenden Fund gemacht. Und zwar habe ich hier ein 75er Signal, ganz fein. Also wirklich ganz, ganz fein. Und das muss sehr tief liegen noch. Der Boden sah aus wie hier. Also es war keinerlei Befund zu erkennen. Ich habe dann einfach mal einen Spaten tief reingegraben. Da kam sofort sehr viel von dieser Keramik raus. Und das ist wirklich eine sehr grob gebrannte Keramik. Also das ist wirklich schon richtig alt hier. Und auch Stücke von Holzkohle. Da ist natürlich wichtig, dass ihr da nicht weiter rumfummelt, sondern das muss dann richtig schön archäologisch gegraben werden. Ich habe das jetzt, was ich hier an Keramik finden konnte, mal rausgeholt. Jetzt aus diesem Aushub-Spaten, den ich hier rausgeholt habe, und auch ein bisschen Holzkohle. Habe den Archäologen informiert, werde die Stelle noch markieren
Und dann soll der Archäologe da graben, bevor hier weiter abgezogen wird, weil das Ganze wird hier ja, ungefähr 4 Meter tief werden wahrscheinlich, weil wir, wie ihr am Knopf gesehen habt, doch noch eine Schicht haben, wo Neuzeit drin liegt. Und das ist ja das letztendlich, was uns interessiert. Also es kann sein, dass weiter nach unten hin mehr Boden abgetragen werden muss, um in die eigentliche Tiefe zu kommen, als jetzt vielleicht hier, wo wir doch recht oberflächlich jetzt hier schon so eine alte Keramik haben. Also sehr interessant auf jeden Fall. Und wir schauen mal weiter. So meine Lieben, hier hat der Deus 2 im Abraum das erste schöne 80er Signal gegeben. Ist natürlich schwierig hier zu graben, weil das alles so locker ist und der Sand sofort runterrutscht. Das ist es nicht. Oh, es ist eine Münze. Aber ich glaube eine ganz platte Kupfermünze. Ja, ich glaube. Wobei, ich erkenne hier noch eine 3. In römischer Schrift. Ja, weiß ich auch noch nicht. Aber ich glaube auch, dass da bei der Reinigung nicht mehr viel rauskommen wird. Falls doch, dann schauen wir sie uns gleich mal an. Aber guter Start hier mit den Abraumbergen auf jeden Fall. Erstes Signal, gleich die erste Münze. Wir haben hier den ersten Münzfund. Allerdings kann ich tatsächlich auch nach der Reinigung nichts weiter erkennen, außer dieser römischen 3. Wir gucken da trotzdem mal kurz drauf. Vielleicht hat einer von euch da eine Idee. Von hinten ist die Münze komplett platt, also da kann man gar nichts mehr erkennen. Aber wir schauen wenigstens mal kurz auf die Vorderseite. Und falls ihr da eine Idee habt, dann schreibt es mir doch gerne in die Kommentare rein. Und dann machen wir weiter mit einem richtigen Knallerfund, wirklich. Hatte ich schon lange nicht mehr. Ein recht oberflächliches 73er Signal. Boah, der Sand fliegt hier. Ja, da war's. Wo ist es jetzt hingerutscht? Boah, das ist hier echt nicht einfach zu suchen. Okay, wir haben's. Oh, es ist ein schöner Ring. Alter Schwede. Oh, ein richtig schöner, ja, Bronze- oder Kupferring. Hammer. Richtig geil. Leider nichts mit Verzierung so richtig. Genial, das startet ja richtig gut heute. Richtig geil. Ja, gucken wir uns auf jeden Fall gleich auch im Studio an. Mensch, toll. Ein Ring, endlich wieder ein Ring. Juhu, ich weiß gar nicht, wie viele Jahre ich keinen Ring mehr gefunden habe, aber ein paar Jahre ist es auf jeden Fall schon her. Und gleich ein ganz schöner, wie ich finde. Material kann ich nicht genau sagen, vielleicht ist es Messing tatsächlich, das angelaufen ist. Schimmert so ein bisschen durch, finde ich, aber ich kann mich auch täuschen. Ja, so von der Datierung würde ich fast denken, da er auch an den Seiten schon ein bisschen weggebrochen ist, könnte er vielleicht so 15. Jahrhundert vielleicht schon sein. Falls ihr eine Idee habt, schreibt es mir in die Kommentare oder so eine Art Ring vielleicht schon mal datiert irgendwo gesehen habt. Und jetzt den nächsten Fund habe ich tatsächlich an der gleichen Stelle gemacht, wo der Ring rauskam. Da gab es dann noch ein Signal. Und es ist tatsächlich die nächste Münze gewesen. Von vorne ist sie komplett blank, aber hinten habe ich sie noch wieder einigermaßen hinbekommen. Und es ist wieder eine niederländische Münze und ich glaube, es ist wieder ein Deut, so wie wir ihn, glaube ich, vor 2 Folgen auch schon mal besser halten auf dem Feld finden konnten. Aber ich glaube nicht, dass er zeitlich in Bezug auf jeden Fall zu dem Ring steht, sondern kam einfach relativ aus der gleichen Stelle, wo der Abraum da aufgehäuft war. Und dann ist mir das Malheur passiert, dass mein Funkmikrofon, der Empfänger, ja, hat der Akku den Geist aufgegeben. Ich hatte es leider nicht nachgeladen. Ja, und dann kam aber Münze nach Münze. Und da schauen wir jetzt mal rein. Entschuldigt natürlich, dass die Qualität nicht ganz so geil ist wie jetzt bei der Hauptkamera. Aber ich wollte jetzt nicht aufhören. Deshalb mit dem Handy gefilmt. Und das ging wirklich Schlag auf Schlag.
Da haben wir den ersten Scherf für heute von 1500 und ich glaube 62. Wir schauen auch gleich hinten nochmal drauf. Vorne erkennt man den Löwen noch. Die Patina ist nicht so ganz durchgehend, aber trotzdem ja, für das Alter auf jeden Fall eine richtig schöne kleine Münze. Ich drehe sie euch mal eben um. Dann könnt ihr selber auch nochmal drauf schauen. Aber ich meine 1562 müsste stimmen bei dieser Münze. Ja, und dann ging es gleich weiter mit dem nächsten Scherf. Hier haben wir den nächsten Scherf, datiert ein bisschen jünger und zwar von 1715, muss man mal auf meinen schlauen Zettel gucken, und ist auch noch in einem ganz guten Erhaltungszustand. Vor vorne sieht man auch wieder den Löwen und hinten drauf ein S für ein Scherf und daneben das Datum, so rum gehört sie. Und darunter LVN, das steht für Lun, also das V spricht man wie ein U aus und das steht für Lüneburg, also hier Münchstätte Lüneburg. Und dann machen wir weiter mit der nächsten Münze. Bei der nächsten Münze handelt es sich um einen Pfennig, ich meine von 1776 könnte ich mir vorstellen. Sie ist allerdings immer noch trotz Reinigung ziemlich verkrustet und angegriffen. Hinten drauf kann ich nicht mehr wirklich viel erkennen, deshalb weiß ich nicht, woher der Pfennig jetzt stammt, kann ich nicht so viel zu erzählen leider. Wir schauen aber mal vorne und hinten trotzdem nochmal drauf. Dann drehe ich sie euch auch noch mal kurz um. Ich weiß natürlich auch nicht, wie rum sie jetzt hinten gehört. Ja, also da war leider nicht mehr viel rauszuholen. Und dann gab es einen Fund, da war ich zuerst schockiert, denn es glänzte auf einmal golden in dem Abraumberg. Aber seht selbst. Ja, meistens sind es ja eher die Rentenpfennige, die einen da versuchen zu veräppeln. Diesmal ist es tatsächlich ein vergoldeter Knopf und der ist wirklich noch reich an Vergoldung, vor allem auch auf der Rückseite steht auch noch schön drauf Gilt und London, also das heißt, dieser Knopf wird wohl aus England stammen. Wir schauen mal eben schnell drauf. Einmal auf die Vorderseite, die ist natürlich jetzt nicht so spektakulär und dann drehe ich euch den Knopf noch mal kurz um, dass ihr es auch schön lesen könnt. So. Und auch die Öse ist noch dran. Also da habe ich mich wieder sehr drüber gefreut. Wieder der nächste schöne Knopf eigentlich, wenn man so will. Das scheint sich durch die letzten Folgen so ein bisschen durchzuziehen. Und ja, das war Schluss für mich an diesem Tag. Es war einfach zu heiß bei 31 Grad. Das habe ich dann auch nicht länger ausgehalten. So meistens ja, 3 Stunden, 2-3 Stunden länger schafft man dann nicht in der glühenden Hitze ohne Schatten da auf diese Ausgrabung. Aber jetzt am zweiten Suchtag ging es gleich wieder richtig toll los mit dem Abraum. 83er Signal hier.
Wir sind dran auf jeden Fall. Oh, es ist eine Münze. Der erste Fund gleich eine Münze, ein Knaller, ey. Der Abraum ist geil. Ja, was haben wir hier? Kann ich, glaube ich, noch nicht erkennen. Es könnte in die Richtung Stuba gehen oder so. Ja, könnte sein. Ich meine, Stuba zu lesen. Geil. Erster Fund, erste Münze. So kann es weitergehen. Die erste Münze gleich am zweiten Tag, erstes Signal, erste Münze wieder. Also wieder ein super Anfang. Es handelt sich um einen Stuber von 1700 und noch was. Ich kann allerdings nicht sagen, ob es ein ganzer Stuber ist oder ob es ein halber Stuber ist. Gibt es ja auch. Ich glaube aber, es ist ein ganzer. Man kann auch nicht mehr so viel auf der Münze erkennen tatsächlich. Wir schauen mal schnell auf die Vorderseite. Die Rückseite kann ich partout gar nichts mehr erkennen. Da brauchen wir uns die brauchen wir uns nicht anschauen. Und ja, es kommen noch ein paar Münzen auf jeden Fall. Und wenn euch die Folge gefällt, dann vergesst nicht, mir ein Like dazulassen. Abonniert gerne den Kanal Sondel die Waldfee für weitere Folgen und nicht vergessen, die Glocke zu aktivieren. Würde ich mich sehr darüber freuen. Und wir machen weiter mit der nächsten Münze. Schönes 78er Signal. Ich habe es in der Hand. Ah, die erste Musketenkugel. Sehr schön. Das nächste 85er Signal hier. Steckt noch in der Wand drin. Oh. Es ist unfassbar, es ist die nächste Münze. Alter, was hier an Münzen liegt im Abraum, ist nicht mehr normal. Ich kann es nicht erkennen, ist ein bisschen verkrustet vorne, könnte irgendwie in die Richtung Pfennig gehen. Ein G erkenne ich noch und eine 7. Gucken wir uns gleich mal im Studio an, ich versuche sie mal zu reinigen. Ich glaube, die Vorderseite ist noch einigermaßen okay. Hinten ist sie schon relativ prägeschwach. Nächste Münze. Die nächste Münze leider auch nicht mehr in so einem tollen Zustand. Alles sehr prägeschwache Münzen, die ich da gefunden habe. Es handelt sich um einen Pfennig von 1778. Wir schauen mal eben auf die Vorderseite und hinten erkennt man auf jeden Fall auch das Wappen noch so ganz, ganz leicht. Ich habe die Münze jetzt auch nicht zu Ende recherchiert. Ich drehe sie euch kurz um. Können wir uns auch noch mal schnell drauf schauen. Ich habe die Münze nicht zu Ende recherchiert, aber ich könnte mir vorstellen, dass hinten auch ein Löwe in so einem Wappen drin steht, so wie ich das bis jetzt erkennen konnte. Vielleicht irgendwie auch in die Richtung Braunschweig. Gut möglich. Und dann haben wir die erste Silbermünze gefunden. Die sehen wir jetzt. Meine Lieben, wir haben sie, die erste Silbermünze. Wieder 4 Pfennig. 1817. Noch ganz gut erhalten, gucken wir uns gleich im Studio an. Sauber, ey. Juhu, Silber! Und es sind wieder 4 Pfennig. Momentan ist irgendwie 4 Pfennig Zeit anscheinend auf der Grabung, sowohl auch als auf meinen Feldern. Von 1817. Noch ganz schön erhalten. Schauen wir mal schnell drauf. Bleib stehen. So. Und dann gucken wir auch hinten nochmal drauf. Auf den Herrscher. Zack, so oben gehört sie. Wieder gereinigt mit Novus Via, mit dem neuen Gel. Und dann kommt noch eine Münze
Und das ist eine Münze, die habe ich so auch noch nicht gefunden. Aber schauen wir erstmal rein. Das nächste fette 83er Signal. Ich könnte mir vorstellen, dass es wieder eine Münze ist. Ich habe es in der Hand. Nee, diesmal nicht. Tja, nur ein Stück Kupfer, würde ich sagen. Nächstes konstantes 82er. Es ist rund. Es ist die nächste Münze. Ein Pfennig von 1824 vielleicht. Schön, Rostocker Münze. Hatte ich so auch noch nicht. Aber ist noch ganz gut erhalten. Gucken wir uns auch gleich im Studio an. Das ist ein Bombentag heute mit Münzen. Ja, nächste Münze, eine Rostocker Münze, wie ich gerade schon auf der Grabung gesagt habe. Und vorne ist sie leider ziemlich prägeschwach. Man kann es allerdings noch erkennen. Ein Pfennig, also mit N geschrieben, Pfennig von 1824. Und hinten ist die Münze nach der Reinigung und Restauration nochmal richtig schön geworden. Man erkennt sehr schön den Greifen da drauf und auch die Umschrift Rostocker Münze. Wir schauen eben drauf. Kurz auf die Vorderseite, wie gesagt, da ist sie nicht mehr ganz so toll, da ist sie schon relativ schwach. Und dann drehe ich euch die Münze nochmal um. So gehört sie. Da sieht man diesen schönen Greifen und die Umschrift Rostocker Münze. Also eine schöne Münze eigentlich noch. Habe ich so auch noch nicht gefunden. Da freue ich mich natürlich immer sehr drüber, wenn man Sachen das erste Mal findet. Ich hoffe, euch hat die Folge gefallen. Dann lasst auf jeden Fall ein Like da. Abonniert den Kanal Sonnel die Waldfee. Hier verlinke ich euch nochmal 2 weitere Videos. Wenn ihr sie noch nicht kennt, schaut gerne rein. Grüße gehen nochmal an meinen Sponsor abenteuer-schatzsuche.de. Und ich hoffe, wir sehen uns in der nächsten Folge, denn da geht es weiter auf der Ausgrabung und es gibt weiter spannende Funde.